Ja, Chance für Revenge! REVENGE! Oh, scheiße. Man ist ein kleiner Ball, frisst noch kleinere Bälle, um größer zu werden, um kleinere Bälle zu fressen. Um dann irgendwann auf Platz 8 dazustehen auf der Liste und einfach nur groß zu sein. Also ich finde das Spiel an sich sehr lustig. Das ist so zum Entspannen, wenn man mal eine Pause macht, mal nicht irgendwie super krasse Spiele spielen will. Einfach mal so für zwischendurch. Es kostet nichts, ihr braucht einfach nur auf die Seite gehen und Namen eingeben und Play drücken. Und schon startet ihr. Und das werde ich jetzt dann auch mal machen. So, wie ihr seht, bin ich hier so ein kleiner, süßer Ball. Der hier erstmal diese kleinen Bälle frisst, die aber keine Spieler sind. Also das sind einfach nur kleine Bälle, die ich jetzt fressen kann. Das da ist zum Beispiel ein Spieler. Der hier jetzt für mich schon verfolgt und deckt, der kann mich fressen. Leider bin ich aber zu schnell für ihn, außer... Ha! Außer er teilt sich nämlich erstmal. Und will mich dann so fressen. So, da kommt direkt noch ein großer... Der... Oh mein Gott. Den ich aber mal gekonnt entkommen kann. Oh, hier sind echt schon viele große unterwegs. Ich merke es schon. Auf jeden Fall, wie ihr gerade sehen konntet, kann man sich mit der Leerteiste so ziemlich cool teilen, um einen anderen nochmal irgendwie mit ein bisschen Speed dahinter ja auch zu fressen. Ah, Tannis, nein, das ist mich ein großer Tannis. Und Bacca. Und mit W kann man, wie man hier sieht, so kleine grüne Bälle schießen, um entweder, wenn man Bock drauf hätte, einen Gegenspieler zu feeden, also zu füttern, oder hier solche Bälle, damit die groß werden und andere große Spieler stechen und dass sie dann so gesehen dann explodieren, also in andere kleine Bälle sich teilen, wenn die nämlich zu sehr an die Tsunami rankommen. Wenn man aber noch nicht so groß ist, kann man problemlos noch selbst da durchfliegen. Wie man schön sehen konnte. Oh, aufstoßen. Und jetzt gucken wir erstmal. Du, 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 was wir jetzt so kriegen. Das ist gerade echt gefährlich, hier sind schon so viele große Dinger. Sir, kommen Sie doch bitte her, Sir. Und lassen Sie sich nicht von Dänemark fressen. Oh, Sir, Sie frissen gerade mehr als ich. Ah, ich hör mal ab vor Dänemark. Uh, uh. Hier wird's gerade gefährlich. Agarbot. Ja! Und da hat mich Krom. Da ist Nazi, komm her Nazi. Und YouTube, dein YouTube. Ich bin zwar schon, so gesehen, in dir, weil ich da ja angemeldet bin, aber nein, friss mich bitte nicht. Oh, Polen. Wir klauen die ganzen Bälle. Oh, schlechter Witz. Oh mein Gott, wieso sind hier so viele große Bälle schon auf dem Server? Oh, kannst mich nicht fressen, sind wir fast gar nicht groß. Alter Falter, was hier für Bälle schon rumschwirren. Da muss ich ja immer eine solche Bälle fressen. Da ist Dog, das geht Dog. Nazi wird von Zack verfolgt. Brr! Toll. Nazi, du kannst mich nicht fressen. Nazis sind schon immer irgendwie doof gewesen, ne? Du kannst mich nicht fressen, Nazi. Ich bin immer noch zu groß. Shit, immer noch. Wie haben ich... Ha, ist der dumm! Ah, da merkt man noch, wie aus den Nazis Vollidioten sind. Oh, oh. Ich will dich nicht fooden. Food me. Das heißt feed me, aber okay. Und... So, und dann können wir uns dann auch wieder so schön nachher Zeit zusammensetzen. Und wieder als dicker, fetter Ball durch die Gegend zu rollen. Es geht, komm her. Es geht. Wenn ich weg... Wenn ich mich jetzt wahrscheinlich teilen würde... Huuuuhh... Nein, lass mich in Ruhe. Wäre ich wahrscheinlich nicht so groß wie er gewesen. Da ist schon wieder ein Nazi. Es geht, Nazi. Brr, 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 brr. Du hast kein Leben verdient, Nazi. Deswegen mache ich es mir jetzt zur Aufgabe, wenn ich dich sehe, auf jeden Fall zu fressen. Oh mein Gott. Oh mein Gott, da ist ein Russe. Oh, ein Russe. Oh, er kommt da noch durch Nein, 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 nein Es sind zu viele große Bälle auf den Servern Läuft es manchmal einfach nicht Jeder will mich hier fressen Bläh, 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 bläh Mein Gott, so knapp da noch mal entkommen Inwieher wird man gerade nur mal von großem verfolgt Und die kleinen kommt man gerade nicht wirklich hinterher Ich will mich auch so ungern aufteilen Oh mein Gott, da ist Satanist Läuft mal Leben Er hat die Macht des Satans Nein Ach Gott, schon besser Ah, er ist drauf reingefallen Hast gedacht, ich wäre kleiner als du, ne? Na, hast aber falsch gedacht Oh nein, da ist Satanist Weg von Satanist Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott Was wird das hier? Nick und Satanist schießen sich zusammen Oh mein Gott, da ist groß rot Jetzt gibt es hier richtig Ärger, Leute Jetzt gibt es hier richtig Ärger Brauchst gar nicht erst versuchen, Nick Oh mein Gott, oh mein Gott, wie groß der ist Wie groß Der muss sich ja um so gut wie keine Sorgen Um nichts Sorgen machen Oh, da ist Russe Weg von Russen Komm schon, mindestens top ten Mindestens top ten Muss ich ein bisschen einen anderen Weg nehmen Damit ich hier noch mal ein paar von den Bällen kriege Ja, Platz 9 Ich möchte gerne mit meinem fetten Ich voraus Das wäre mir lieber Weil jetzt mein hinteres Ich das schwächere ist Oh mein Gott Wie sie hier einen alle in die Ecke drängen Nein, das ist mein Oh, ich bin so tot Ich bin so tot Jamaika, hol dir die Jamaika Hol dir die Jamaika Okay Unsere Chance an, mit Jamaika vorbeizukommen Unsere Chance Gut Boah, zum Glück hat Jamaika nicht gemerkt, dass ich da auf Schütze aus der Ecke war Oh Jetzt bin ich aber Ja, Platz 9 Jetzt wird's doch hier langsam Was geht, Raffi? Wohin mit dir, Raffi? Oh, oh Ne, ne, ne Lieber weg von da Ich geh safe I go safe Was ist denn da passiert? Ja, man sollte aufpassen Platz 8 Ja, du wirst gefressen davon Das weißt du hoffentlich Fielen gerade glaube ich auch auf Oh mein Gott Da ist wieder Jamaika Oh mein Gott, Jamaika Jamaika Oh mein Gott, Jamaika ist auf mich abgesehen Oh, da nicht Ich hab gemerkt, der kommt da nicht durch Europäische Union Komm her Ich will dich Fressen Bring mir den Euro Bring mir den Euro Ich kann mich immer noch nicht zusammensetzen Setz Oh doch, jetzt so Oh, Jamaika Hör auf, Jamaika zu feeden Oh Das ist ein Rennen, ey Das kommt dir gar nicht Ich bin dünn Ich pass da noch durch Und hab wieder eingefressen Raffi Du gehörst mir Komm her Komm her Hör auf, Raffi zu feeden Hör auf Jamaika Jamaika Oh nein, er ist so groß wie ich, ne Ah ja, stimmt Shit Verdammt Platz 3 Jamaika, lauf Lauf, Jamaika Platz 3 Platz 3 Oh hi, oh hi Nein, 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 nein Lass Jamaika explodieren Uh Entscheide dich, Jamaika Du hast dich für Europa entschieden Das war die falsche Wahl Was willst du denn in Europa, Jamaika Da gibt es doch nichts für dich Shit Ich hätte mich jetzt gern zerteilt Aber es war zu wenig Platz Und wäre ich jetzt voll explodiert Da entscheidet sich Jamaika für Europa Was ist das denn für eine Wahl gewesen Was ist das denn für eine Wahl gewesen Oh mein Gott Das kann nur Ping-Wing oder YOLO sein Das ist wie Ruhe YOLO Oder Ping-Wing Ping-Wing Oh, ein bisschen hier Da ist Europa Europa hat sogar mich jetzt überholt Dadurch, dass ich Jamaika gefress hat Jamaika Wie kannst du nur Wieso hat Jamaika sich Komm schon, ich habe schon meinen Namen da stehen Das ist doch viel simpatscher als Europa Europa Siehst du, Jamaika kommt doch von Europa Hat dir nur um Sanktionen gebracht P-Wing, P-Wing Oh mein Gott Meine Chance P-Wing zu fressen Zumindest kann P-Wing mich nicht fressen Wir sind gleich groß Egal welcher Ball Shit Oh mein Gott, P-Wing Du kannst mich nicht fressen Check's doch Alter, hier ist ja auch total die Falle Hey, da ist Satanist Das geht, Satan Willst du mich anknocken? Danke Nee, du kriegst auch einen von mir zurück Du kriegst mich nicht Du nicht Ja, Chance für Revenge Revenge Oh, scheiße Nein Nein, nicht Nicht, nein Ja, ja, ja Meine Chance Meine Chance Jetzt wird hier was passieren Oh mein Gott Wieso ist das so Der so schnell, obwohl er so groß ist I don't get it Oh shit, oh shit, oh shit Ja Komm schon Komm schon Ja, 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 ja Ja Platz 2 Wuhu Danke Wuhu Das war ein epischer Fight Ey Hier kam alles an Ey Jede Wie man was hier Und so, ne Unglaublich Manövrieren auf höchstem Niveau Entscheide dich nicht für Brasilien Wenn Brasilien den jetzt kriegt Dann bin ich tot Ich weiß nicht, was hier abgeht Ja, oh mein Gott, wir sind so tot Wir sind so unendlich tot Baka ist so groß geworden Das war's Es war die Möglichkeit zum ganz großen Gewinn Aber es sollte nicht sein Naja, Leute Ich hoffe, es hat euch gefallen bei Agario mit mir Und schreibt auf jeden Fall in den Kommentaren, wenn ihr weitere Folgen von Agario von mir sehen wollt Das würde mich zumindest freuen Wahrscheinlich werde ich sowieso noch ein paar raushauen Aber ich würde mich trotzdem freuen zu hören Und sagen, ja, so weit, ihr macht mir, das ist voll lustig Und lasst auch ein Like da Das würde mich sehr, sehr freuen Richtig Dücke freuen Das würde uns alle von den Gamer Neighbors freuen Und ich hoffe, es hat euch auf jeden Fall gefallen Und ich sag dann, hau rein Bis zum nächsten Mal mit mir, den Sebastian von den Gamer Neighbors Auf Wiedersehen